Guten Morgen am frühen Morgen. Liebe Grüße aus Bernau und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Es ist jetzt ziemlich genau 5:30 Uhr. Ich werde gleich den Zug da nehmen nach Berlin-Gesundbrunnen. Da werde ich mich mit Berliner 145 treffen, dem guten alten Nick. Und dann werden wir zusammen zum Flughafen fahren. Heute stehen 3 Flüge an. Einer davon wird uns nach London City führen. Ich lasse jetzt gleich den RB24 vor, nehme den RE3. Und dann schauen wir mal, was der Tag heute so bringt, ohne viel zu schnacken jetzt am Anfang. Viel Spaß mit dem Video und bis zum Flughafen. Und mit Nick zusammen ging es dann vom Berliner Südkreuz mit dem FEX weiter zum Flughafen. Der erste Wagen war natürlich gesperrt und ist so auch den ganzen Tag durch Berlin gefahren. Was das soll, keine Ahnung. Auf jeden Fall war die Fahrt recht ruhig und dann waren wir auch schon gegen 6:30 Uhr am Flughafen Berlin-Brandenburg, wo unser Flug gegen 8 Uhr losgehen sollte. Und dann waren wir auch schon ganz schnell Airside. Am BER lohnt es sich immer, den BER Runway kostenlos zu buchen. Da kommt man ganz schnell durch die Sicherheitskontrolle. Dann der Flughafen war auch recht leer. Dann sind wir kurz zur Scheibe. Dann seht ihr hier den Hainan A330 und im Hintergrund die Turkish Airlines Euroleague A321 müsste das, glaube ich, sein. Und hier seht ihr nochmal die Boeing 787 aus Doha kommt von Qatar Airways. Ansonsten sind wir zu unserem Gate gelaufen, da kamen die dann halt reingerollt. Wir hatten einen Busgate, es ging dann weiter mit EasyJet nach Mailand Linate. Ansonsten ist da langsam die Sonne ein bisschen aufgegangen, haben wir uns alles ein bisschen angeschaut. Und dann ging es natürlich auch schon pünktlich los zum Flieger. Nach kurzer Busfahrzeit zu unserer Parkposition Charlie 01 stand dann da auch schon unser 10 Jahre alter Airbus A320-214, in unserem Fall die Oscar Echo India Bravo Foxtrot. Nick hatte den Fensterplatz, ich habe mein Handy irgendwie an die Scheibe gebastelt, hatte dann irgendwie den Mittelsitz, habe euch aber trotzdem Zeitraffer aufgenommen. Richtige Start- und Lande- und Taxi-Szenen seht ihr dann nachher auf den anderen beiden Flügen. Viel Spaß hier bei unserem Abflug aus Berlin. Unser Start erfolgte auf der 06 rechts, dann drehten wir Richtung Süden ab, dann aber auch relativ schnell wieder Richtung Dresden, sind dann da über Tschechien Richtung Alpen geflogen und ansonsten war da ein kleiner Sonnenaufgang noch kurz zu sehen. Dann kamen aber auch schon recht zügig die spektakulären Alpen. Ansonsten war der Flug recht ereignislos, man bekommt halt das, wofür man bezahlt. Nicht mehr, nicht weniger, der Sitz war soweit bequem. Ich habe auch persönlich mit dem EasyJet Sitzabständen kein Problem. Ich bin ca. 1,80, die Maße stehen ja ansonsten alle im Internet. Und dann ging es auch schon recht zügig runter Richtung Mailand Linate.
In Mailand mussten wir dann natürlich erstmal wieder aus dem Sicherheitsbereich raus, dann wieder rein, einmal schnell Passkontrolle, das ging wie üblich automatisch mit diesen Scannern, da habe ich jetzt natürlich nicht gefilmt. Und dann ist man eigentlich recht zügig, ist ein recht kleiner und hübscher Airport eigentlich, ist man recht zügig dann an seinem Gate. War ein bisschen voll, weil der eine British Airways Flieger noch Verspätung hatte und ein Flieger nach Dublin gleichzeitig noch ging. Aber an sich kann man sich da eigentlich kaum beschweren. Knapp eine Stunde nach der Ankunft ging es dann auch schon für uns weiter, auch wieder mit dem Bus. In Mailand gibt es ja nur 4 oder ich glaube 5 Fingergates, der Rest befindet sich auf dem Apron, da wird man dann mit dem Bus hingefahren. ITA ist hier ziemlich klar Platzhirsch, ansonsten gibt es hier ein paar andere Fluggesellschaften wie Aero Italia, die habe ich zum Beispiel in Deutschland oder Berlin zumindest noch nicht gesehen. Und dann sind wir zu unserem A220 gefahren. Und besagter A220 war in unserem Fall ein ziemlich neuer A220-100 mit der Registrierung Echo India Mike Victor Foxtrot. Und A220-100 bin ich persönlich noch nicht geflogen, erst A220-300, das war damals mit Swiss. Und da alle erstmal vorne reingestürmt sind, standen Nick und ich dann noch kurz am Bus am Vorfeld und dann wurde auch schnell hinten noch die Tür für uns geöffnet, also wir konnten dann hinten einsteigen. Und in der Zeit kamen noch ein paar gute Rollbewegungen durch. Und das hier ist der Sitz von ITA, den findet man in so gut wie jedem Kurz- und Mittelstreckenflugzeug, also auch im A320, A321. Ich persönlich finde ihn auch farblich recht gut gelungen. Ansonsten gibt es eine verstellbare Kopfstütze, die kann man auch ein bisschen nach oben und unten verschieben. Für mich persönlich aber, wie bereits schon gesagt, mit 1,80 dann doch vielleicht ein bisschen zu tief. Der Sitz vor einem hat ansonsten so eine Ablage, da kann man zum Beispiel Zeitungen reinlegen. Dann gibt es einen Handyhalter, finde ich persönlich sehr, sehr cool. Mehrere USB-Anschlüsse gibt es, einen ganz normalen ausziehbaren Tisch. Und die Beinfreiheit, die fand ich sehr, sehr gut. Also vor allem in die Breite, aber auch in die Länge. Der Abstand ist, glaube ich, mit 76 cm angegeben. Also vor allem für Kurz- und Mittelstreckenflüge, zum Beispiel nach London City, auf jeden Fall eine sehr, sehr gute Beinfreiheit. Der Flieger sonst war nicht wirklich stark ausgebucht. Hinten waren ein paar Reihen noch frei, sodass Nick sich dann hinter mich gesetzt hatte, sodass wir beide eine eigene Zweierreihe hatten. Ihr habt ja auch gerade das Videomaterial schon gesehen, also da waren ein paar Reihen auf jeden Fall noch frei. An sich aber sonst lief das auch vom Boarding her recht entspannt alles ab, also keine Hektik, alle super nett und freundlich, also absolut keine Probleme.
Nach dem Start auf der Piste 3.5 führte uns unsere Route östlich an Mailand vorbei und dann in nordwestliche Richtung über die Schweizer Alpen, an Paris vorbei, über den Ärmelkanal nach London. Über Frankreich fand dann auch der Service statt, wo man die Auswahl hatte zwischen Chips und so Schokowaffeln, und dazu gab es noch die Auswahl zwischen mehreren verschiedenen Heiß- oder Softgetränken, wobei man auch mehr als eins hätte nehmen können. Nach knapp einer Stunde Flugzeit war es dann auch schon soweit. Das Highlight unserer heutigen Reise, der Anflug auf London City, stand bevor. Ein kleiner Erwartungsdämpfer ist definitiv das nebelige Wetter in London. Ich habe versucht, so gut wie es geht, die Sehenswürdigkeiten, die man sehen konnte, aus dem Flugzeug aufzunehmen. Aber wie das so ist mit Fokus und Spiegelung, ist mir dann natürlich nicht so viel gelungen. Vor allem der letzte Teil, der Endanflug, der kommt, glaube ich, auf dem Video sehr gut rüber. Also setzt euch hin und genießt diesen Anflug. Und das war's dann auch schon mit dem ersten Teil. Wenn ihr sehen möchtet, was wir zusammen in London gemacht haben und wie der steile Abflug aus London City sich abgespielt hat, dann abonniert gerne meinen Kanal, um auch den zweiten Teil nicht zu verpassen. Denn dort werde ich euch noch ein bisschen was zu dem Flughafen London City an sich erzählen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum zweiten Teil.